zu, ein bisschen. Geht das uns an? Ja. Das ist aber schon noch. Ja, zu noch! Das ist überhaupt nicht gelaufen. Jetzt dreht er voll an. Du musst wieder dran. Jawohl! Ja! Was sagt man da? Das ist voll geil. Und wir waren noch weit weg. Gell? Das geht uns nicht, die hupen immer gegen.